Ich wollte noch sagen, frohe Weihnachten und ein gutes neues Jahr, ihr Dreckspatschacken, gell? Dass ihr gut ins neue Jahr kommt und am besten in eurer Heimat bleibt, gell? Tschüss! Frohe Weihnachten und einen guten Rutsch wünsche ich euch, gell? Hoppa, hoppa, hoppa! Um bitte, um bitte, um bitte, jetzt das Hallo!